So läuft es im Sommer. Eigentlich schon. Keine Ahnung. Ich habe auch. Lange ist also einigermaßen. Voll gewesen, ne? Zunächst los, Achtung, zurückbleiben, die Fahrt beginnt. Also, ich meine, ich habe gesagt, ja, aber dass er da schon viel gehabt hat während seiner Klausurenphase und das ist ihm dann halt nicht so. Ich hab das noch. Ja, Kamera, geil aus. Geil, geil aus. Ja вот это еще никогда не пробовала. Ja. Sagt die Armen. Ich gehe gleich durch. Ich gehe gleich durch. Valla kalın ne verir buna?
Ich komme jetzt raus. Dein Name nicht zurückgehalten. Warte, ich komme jetzt raus. Ich komme. Yeah. Nee. Wir müssen mal was.